Dies eine Mal brachen alle Dämme, war ich ganz geflutet. Alle Kammern, noch die tiefsten, boten kein Versteck mehr. Ich war, wie ich gern es sein wollte, Welle in einem großen, weiten Wellenmeer. Schiffbrüch sind wir, nach langer Abenteuerfahrt gestrandet, Zwischen Treibholz, Strandkiefer, Dünen duftig, die Liebe neu entdeckt, Sandkörnig und Meerschaum geboren. Ich spüre nur dich, wenn ich nicht mehr atme, spüre ich nur dich. Ich suche Orte, für die ich Worte finden, zugleich auch still sein will und schweige. Orte, wo ich ich sein kann und bleiben. Atemorte. Heute bist du ein Achat, weltengroß, mit weißen Träumen, nein, Schäumen, wollte ich sagen. In mir stürmen wie über dich heut Winde und tausend Fragen. Wir haben dich wiedergefunden, hier oben und in unseren Herzen, Herzensstrand. Wir schlagen unser Zeltchen auf, auf einem Traum von Freiheit, Freiheitsstrand. Wir lieben uns in deinen Dünen, schöpfen Hoffnung, Hoffnungsstrand. Bis zum nächsten Mal. Tschüss. Vielen Dank.